Hi, bestimmt hast du dich schon mal gefragt, wie kann ich mich am besten von anderen Entwicklern abheben und zeigen, was man wirklich kann. Und da ist der einfachste Weg, einfach sich eine ergonomische Tastatur zu kaufen, wie zum Beispiel so eine. Nee, Spaß beiseite. Wenn man bei einem großen Unternehmen arbeitet, kriegt man meistens so eine 0815 Tastatur, und wenn man wirklich 8 Stunden darauf tippt und eine gute Tastatur zu Hause hat, dann ist es meistens eine viel zu große Diskrepanz und man möchte auch bei der Arbeit was Normales haben, auch was Gutes haben. Ich habe inzwischen 3 Keychron ergonomische Tastaturen ausprobiert, die V10, die Q10 und K11. Und in diesem Video will ich kurz besprechen, welche mir am besten gefällt und wofür benutze ich welche. Willkommen beim täglichen Dilemma. Als Softwareentwickler, Tech-Enthusiast und Bücherliebhaber nehme ich dich mit auf eine Reise durch die Chancen und Herausforderungen digitaler Innovation, modernen Lebens und existenzieller Fragen. Bevor wir mit der Tastatur anfangen, noch kurz warum ergonomische Tastaturen. Also der Name sagt schon selbst, okay, die Haltung ist etwas besser, aber für mich gab es noch einen zweiten Grund, warum ich eine ergonomische Tastatur haben wollte. Und das ist, weil ich so gezwungen wurde, das ist schon lange her, aber so wurde ich gezwungen, das 10-Finger-System zu lernen. Und meine erste ergonomische Tastatur war die Microsoft Sculpt und dann die zweite war Logitech K860. Aber aus mehreren Gründen habe ich dann entschieden, diese Tastatur zu kaufen, Logitech V10. Der erste Grund war, beide Tastaturen, Sculpt und K860, haben hier so eine Auflage, die aus Stoff ist. Die kann man nicht abnehmen und mit der Zeit wird dieser Stoff ziemlich dreckig, weil man schwitzt ja und so weiter. Und zweitens, irgendwann mal reibt sich das auch durch. Dann der nächste Grund war, bei meiner Sculpt ist irgendwann mal die Backspace-Taste, die hat nicht mehr so gut funktioniert und ich konnte es nicht ersetzen. Ich musste es so benutzen, zum Glück ging das noch. Ich musste aber ziemlich stark draufpressen auf die Backspace-Taste und dann konnte ich die Tastatur noch einige Jahre benutzen, trotz diesem Makel. Aber hier zum Beispiel, das ist Hot Swappable, ich kann jede Taste ziemlich einfach ersetzen. Das kann ich mir gleich mal präsentieren. Es kommt so ein Werkzeug mit, da geht man kurz auf die Taste, zieht und dann sieht man hier den Switch. Und das ist da braun, ist Tactile und leise. Aber diesen Switch kann man problemlos ersetzen. Keychron verkauft diese auf ihrer Webseite. Die kosten ungefähr 30 €, damit man alle Switches hier ersetzen könnte. Und da gibt es verschiedene Farben, je nach Farbe fühlt es sich ein bisschen anders an. Der dritte Grund ist, ich bin Vim-User und benutze die Caps Lock-Taste als Escape-Taste. Und mit Sculpt oder mit K860 war das immer nervig, extra Software zu installieren auf der Betriebsebene, um dann die Tasten umzuprogrammieren. Das muss man bei jedem Gerät, was man hat, dann machen, um die Tastatur überall zu benutzen. Und hier ist es ganz einfach. Es gibt eine Software, die von Keychron mitgeliefert wird. Auf der kann man alle Tasten ummappen und es bleibt auf der Tastatur gespeichert, weil da eine Memory gibt und es ist sehr unproblematisch. So, lass uns mal kurz über die Verarbeitung reden. Also die Tastatur ist komplett aus Plastik, die Keys sind Hot Swappable, braune Switches. Es ist eine Wired-Tastatur mit USB-C hier und man sieht hier, man kann zwischen Mac oder Windows umstellen. So ist sie verarbeitet. Die Verarbeitung ist an sich nicht schlecht, allerdings man hört ein bisschen dieses Knarzen. Das ist etwas unschön, aber im Alltag merkt man das nicht. So, nun habe ich die Tastatur eingeschaltet und nun kann man hier mit Funktionstab die Beleuchtung einschalten. Es gibt verschiedene Modi. Wie du in diesem Screenshot sehen kannst, haben bis jetzt nur 0,7% aller Zuschauer zu meinem Channel subscribed, was nicht besonders gut ist, denke ich. Wenn du also der Meinung bist, dass die Themen von diesem Channel interessant sind, dann würde ich mich sehr freuen, wenn du subscriben würdest. Ich bedanke mich schon mal im Voraus und jetzt geht es weiter mit dem nächsten Tool. Das ist zum Beispiel, wenn man was klickt, dann wird es beleuchtet. Sowas gibt es auch. Es gibt sehr viele Modi. Jedenfalls habe ich diese Tastatur dann bei der Arbeit benutzt und das hat mir ziemlich gut gefallen. Wie gesagt, diese Lautstärkenregler, die Sondertasten
Und allgemein das Gefühl vom Schreiben hat sich sehr gut angefühlt. Und deswegen hatte ich mich für die Arbeit noch eine Tastatur geholt. Das ist die Q10. Die Q10 ist identisch zu V10, nur dass sie aus Aluminium gemacht ist. Man sieht es hier. Die wiegt auch ganz schön. Das ist keine Tastatur, die man die ganze Zeit mitschleppen wollen würde. Aber an sich ist genau, also es knarzt hier nichts. Es ist wirklich, es ist wie eine Schreibmaschine. Und diese Tastatur benutze ich zu Hause. Und wie gesagt, also es ist sehr schön, dass man identische Tastaturen zu Hause und bei der Arbeit hat. Und da habe ich mir sogar so eine Handauflage gekauft. Damit sieht die Tastatur ziemlich edel aus. Ich habe hier auch braune Switches und ja, bin ziemlich zufrieden mit dieser Tastatur. Nichtsdestotrotz habe ich mir noch eine dritte Tastatur gekauft von Keychron als Ersatz für meine erste Tastatur, die V10. Und das ist, weil wir bei der Arbeit nämlich Hotdesks haben und man muss sein Zeug jeden Tag mitnehmen und wieder aufbauen. Und das ist die K11 Max. Das ist eine viel leichtere Tastatur. Wenn man das jetzt vergleicht hier mit der Q10, also das ist immer noch ergonomisch, aber man sieht, es fehlen hier die F-Tasten und hier die Funktionstasten. Der Lautstärkenregler ist jetzt auf der Seite. Page Up, Page Down gibt es auch nicht mehr. Und diese Taste, da gab es auch einen anderen Deckel, aber ich habe jetzt diesen Deckel drauf gemacht, weil das benutze ich nochmal als Einführungszeichen. Es ist englisches Layout, ich musste ein paar Tasten ummappen, weil zum Beispiel hier die Pfeiltasten sind weg bei der englischen Tastatur. Die benutze ich, glaube ich, jetzt hier. Aber allgemein, die Tastatur ist sehr dünn und im Vergleich zu V10, das war auch einer der Gründe für den Kauf von dieser Tastatur. Es ist eine Bluetooth-Tastatur bzw. Wireless-Tastatur. Man kann bis zu 3 verschiedene Geräte hier, man sieht hier diese 3 Bluetooth-Zeichen. Man kann bis zu 3 Geräten speichern und dann kann man mit Funktionstaste QWE zwischen den Geräten wechseln. Das ist sehr praktisch. Man hat noch einen Dongle. Es gibt 2 Versionen von dieser Tastatur oder 3 Versionen von dieser Tastatur. Ich habe jetzt die günstigste genommen. Und das heißt, das ist nicht hot swappable. Ja? Das heißt, wenn eine Taste kaputt geht, kann ich es nicht ersetzen. Aber das war vielleicht ein Fehler, aber es war halt ein Riesenangebot. Ich habe jetzt 80 € für die Tastatur gezahlt. Die Q10, also aus Aluminium, hat mir 200 gekostet und die V10 hat mir 100 gekostet ungefähr. Und wie gesagt, ich hätte sonst 120 zahlen müssen, so habe ich 80 gezahlt. Ich habe jetzt hier Red Switches. Man kann die Kappen abnehmen, aber wie gesagt, die Switches sind dann fest. Und an sich das Schreibgefühl, das sind jetzt flache Switches, die Tasten haben nicht so viel Tiefe, aber trotzdem das Schreiben fühlt sich sehr gut auf dieser an. Es fühlt sich sogar besser an als, ich weiß jetzt woran das jetzt liegt, aber für mich fühlt sich die Tastatur sogar besser an als die Q oder V10. Vielleicht liegt es an den roten Switches, vielleicht taugen sie mir mehr. Aber alles in allem fürs Programmieren oder fürs Swim ist es also sehr gute Tastatur. Da habe ich nichts auszusetzen. Außer am Anfang, als ich die Tastatur bekommen habe, wenn ich das Wireless benutzt habe und was geklickt hatte, dann kam der Buchstabe doppelt ab und zu mal. Und dann musste ich die Tastatur praktisch resetten, dann flashen und dann ging sie. Noch ein paar Anmerkungen zu K11. Also, man hat hier die Switches zwischen Bluetooth, Kabel oder Dongle, zwischen Mac und Windows, aber Linux wird auch perfekt unterstützt. So. Es hat eine Hintergrundbeleuchtung und ist aus Aluminium verarbeitet. Hier, das kann man auch für Zoomen umprogrammieren und an sich ist eine sehr schöne Tastatur. Kommen wir zum Fazit. Also, ich werde die 2 Tastaturen benutzen, also behalten. Beide sehr gut verarbeitet, ohne Knarzen, ohne nichts. Die V10 werde ich verkaufen wahrscheinlich auf eBay. Aber die 2, also obwohl das ein bisschen anders ist, alles in allem
merke ich keinen Unterschied, ob ich jetzt, wenn ich zwischen zu Hause und bei der Arbeit wechsle, könnte ich natürlich auch nur die zu Hause benutzen. Aber wie gesagt, die mag ich schon ziemlich gern, die Tastatur. Vor allem hier, wie das aussieht, mit so einem Holz. Sieht wirklich edel aus und ich weiß, dass wir in Schreibmaschinen kann ich die nächsten 10 Jahre noch benutzen. Allgemein, Keychron als Firma hat mich noch nicht enttäuscht. Man findet Ersatz-Cups, man findet Ersatz-Switches. Es gibt viel Auswahl. Von den Preisen her, wenn ich bedenke, okay, die kostet 200, aber die AK160 aus Plastik kostet 120 oder sowas, dann ja, finde ich es eine bessere Wahl, wenn man bedenkt, ja, Reparierbarkeit, Customization und so weiter. Aber ja, jetzt gerade, also wenn jemand nur unter 100 Euro ausgeben möchte, dann gerne mit K11. K11 Max heißt sie. So, vielen Dank fürs Zuschauen. Ich hoffe, es hilft euch weiter oder es hilft dir weiter. Und bis zum nächsten Mal.